Ich hab noch nasse Haare und ich find, die schaut damit irgendwie aus wie dieser Hund, also wie die Susi in Susi und Strolch. Findst du auch? Ja. Ich weiß, was du meinst, ja. Ich seh's. Das ist die Frage, welcher Herbert sich mit mir Spaghetti teilt. Slide in my DMs. Ansonsten dad ich gern noch einen großen Philosophen unserer Zeit zitieren, um euch einen Einblick zu geben, wie es in meinem Gehirn grad ausschaut. Bin ja enttäuscht, wenn ihr nicht erkennt, wer das gesagt hat. Oh, oh, jetzt hab ich Angst. Asantisquana Matsch Banana. Wee wee gunu bini Banana. Reda, sag was. Gesundheit. Was ist das? Kennt ihr das nicht, oder? Na? Das hat der Rafiki in König der Löwen gesagt. Und ich hab das Gefühl, dass das den Zustand meines derzeitigen Gehirns gut zusammenfasst nach dieser Woche, wo ich euch bei mir daheim gehabt hab. Danke dafür. Ach ja, na ja, dann sind wir jetzt also da, liebe Wellensittiche. Tanzen wir noch oder nicht, oder? Wir führen, ja, halt jetzt mal. Wir führen jetzt einen kleinen Tanz für euch auf. Ihr wisst es eh, es kann wieder ein bisschen erotisch werden. Einfach auch gerne mal was paypalen als Dankeschön. Und los geht's. Ja, ich hab grad aus Versehen vor der Kamera meinen Busen hingekriegt. Naja. Schaut nicht so genau hin, ihr Dreckschweine. Aus Versehen. Wellensittich-Stammtisch. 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 Und damit ein herzliches Hallo von uns drei aus dem Wellensittich Headquarters. Da sitzen wir nämlich grad. Leider diesmal nicht in einem Raum, trotzdem sind wir zu dritt. Es ist nämlich dort Verena. Servus. Und die Anja. Servus. Und die geilste Nasenring-Sabine im Stall. Ich weiß nicht, warum ich im Stall chillen muss, aber hallo, im Käfig. Da bin ich. Servus. Ah, wir freuen uns, dass ihr wieder da seid an diesem wundervollen Donnerstag. Wir haben eine Woche gemeinsam verbracht und bringen euch jetzt mal auf den neuesten Stand, was wir alles so erlebt haben. Ihr habt uns das letzte Mal am Montag gesehen. Das war der Tag, an dem wir uns die Dirndl ausgesucht haben. Da waren wir tatsächlich danach auch noch im... Was denn? Was ist los? Was laberst du? Sie haben uns das letzte Mal am Montag gesehen. Hä, wieso? Ja, das war für sie ja der Donnerstag. Verena, dann verzeih du. Weißt du was? Dann verzeih du. Liebe Wellensittiche, um euch kurz abzuholen. Ich hab vor der Folge gesagt, dass mein Kopf eben so matsch ist. Ich kann mich überhaupt nicht mehr erinnern, was wir alles erlebt haben. Und Theresa hat gesagt, ich hab so viel erzählt, dass ich's ganz genau weiß. Ja. Sie war jetzt völlig motiviert. Ja, naja, jetzt nimmer. Dann macht's euren Scheiß doch selber. Zieht mich doch jetzt nicht ein, ich hab doch gar nichts gemacht. Jetzt sind wir wieder beim Thema Verhaften. Theresa und ich haben der Woche in einem sehr intensiven Nachtgespräch, glaube ich, drüber geredet, dass es ständig passiert, dass wenn eine was sagt und die andere dagegen redet, dass man dann automatisch annimmt, dass die anderen beiden dagegen sind. Also, dass man kollektiv die Dritte mitverhaftet, die überhaupt nichts zu dem Thema gesagt hat. Ja. Und dann sauer auf beide ist. Dabei ist eine komplett unschuldig. Ja. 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 Naja, verzeih von deiner Woche das. Jetzt mag ich nimmer. Tut mir leid. Mach. Passt schon, darfst du ruhig anfangen. Was ist denn nur passiert nach der Aufnahme? Da waren wir im Bierzelt. Echt? Ganz kurz. Waren wir am Dienstag schon im Bierzelt? Es war Montag. Ich klink mich einfach aus. Ich sauf jetzt hier schön mein Cappuccino weiter. Aber da haben wir doch keine Wellensittiche gesehen am Montag. Doch, haben wir schon. Echt? Haben wir nicht? Na. Net, ich weiß net, wo ihr wart. Ja. Jetzt lass halt Therese einfach mal alles erzählen. Ja, bitte verzeih. Du hast mich komplett aus dem Konzept gebracht jetzt mit deinem Hass, Verena. Weißt du, was Hass anrichtet? Mit unserem Hass, Theresa, haben wir dich aus dem Konzept gebracht. Also, Montag haben wir eine wundervolle Podcast-Folge für euch aufgenommen. Es war ja nur schee. Wir haben dann nur kurz im Bierzelt vorbeigeschaut. Da war's auch schee, da waren wir aber nicht lange, weil wir gewusst haben, am Dienstag muss hier wieder malocht werden. Malochen, malochen, malochen. Oder weil wir einfach 10 Minuten vor Schluss gekommen sind und gehen haben müssen. Die einen sagen so, die anderen sagen so. Die anderen sagen. Naja. Wir wechseln uns jetzt einfach ab, Verena. Was war denn am Dienstag? Jetzt hab ich den Montag erzählt, jetzt kannst du den Dienstag übernehmen. Du Arsch. Jetzt erwischt ihn kalt. Red weiter jetzt gefälligst. Nur weil du net weißt, wie du es formulieren sollst. Es ist halt irgendwie angespannte Stimmung im Hauptstadtstudio, liebe Wellensittiche. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, warum. Ich weiß auch nicht. Ich weiß schon, warum. Es war in dieser Woche sehr viel sexuelle Spannung zwischen mir und der Verena und es hat kein Ventil gefunden und ich glaub, das tragen wir jetzt grad noch ein bissel mit uns rum. Es hat sich nicht entladen. Ich weiß nicht, warum ich mir gerade eine Nuss genommen hab. Okay, dann frisst Anja jetzt also ihre Autonüsse im Podcast und damit sind's Podcastnüsse. Ich hoff so sehr, dass das Oachkatzel das nicht sieht. Es bricht einem das Herz, wenn's das sieht. Am Dienstag, was haben wir denn am Dienstag gemacht? Da haben wir auf jeden Fall, und wenn ich sag wir, dann mein ich die Anja völlig allein, weiter unseren Australien-Urlaub geplant. Die verschiedenen Stops, die Route et cetera, et cetera. Dinge, die wir erleben werden. Verzählen wir euch jetzt noch nicht. Hört's dann, wenn wir dort sind. Außerdem, da freu ich mich schon. Das wird so schön. Auf Australien-Podcast-Folgen. Freu mich auch. Freu mich auch sehr. Aber auch da muss man sagen, hat Anja ein bissel Angst davor, dass Verena und ich uns da Zimmer teilen. Also es ist grad kritisch. Es kriselt. Dann waren wir abends noch in wunderschönster Bergkulisse spazieren. Das war richtig schön. Da waren wir bestimmt eine Stunde unterwegs. Das war einfach nur fantastisch. Und danach wart ihr zwei Gäste in meinem Twitch-Stream. Oh, stimmt. Und das war der größte Fiebertraum der Welt. Ja, ja. Ich wollt einfach nur kurz ein bissel streamen, weil dienstags immer mein Streaming-Tag ist. Und dann, ja. Das war schön. Ist immer wieder die Verena einekommen und hat ihren Sohn, der in dem Fall ich war, gefragt, was der denn da im Internet macht, ob er die Leute da alle kennt und ob er sich schon wieder Schmuddelfilmchen anschaut. Naja. Das war wie die Schillerstraße, falls das noch jemand kennt. Ach du Scheiße. Da war es ja immer so, dass es einen Regisseur gab, der die Schauspieler auf der Bühne eingesagt hat, was sie jetzt spielen sollen. Ja. Und Anja hat's immer zerrissen, dann hat's mir gesagt, was ich sagen muss, und dann hab ich neigehen müssen und hab's sagen müssen. Ja, ich hätt's nicht geschafft. Also hat sehr Spaß gemacht. Es war Impro-Theater. Ja, ja, das habt ihr toll gemacht. Freude. Ja. Das Beste dran war das Lachen von der Anja aus dem Nebenraum immer zum Hören, wenn sie dann so mit 3 Sekunden Latenz auf ihrem Handy gesehen hat, was gerade im Stream passiert ist. Ja, ja. Ich hab's ja so dann nicht mitgekriegt und hab's dann erst immer, wie Tresche gesagt hat, live gesehen. Und dann hab ich halt lachen müssen wegen dem, was passiert. 3 Sekunden später hab ich aber meine eigene Lache gehört und das hat den Lachanfall noch mehr verschlimmert und hab dann auch noch gesehen, wie Leute im Chat meine Lache beleidigen. Zu Recht, ich hab echt eine komische Lache. Und irgendwie hat mich das dann auch noch mehr zum Lachen gebracht. Ich hab keine Luft mehr gekriegt. Das war so schlimm. Es war toll. Es war einfach nur toll. Es waren auch sehr viel Wellensittiche da, weil gegen meinen Willen eine Wellensittich-Twitch-Werbestory gemacht worden ist auf Instagram. Das hab ich euch eigentlich beim Spaziergang verboten, aber wie's halt so ist, meine Autorität ist irgendwie, in dieser Gruppe hab ich keine Autorität. Ihr habt keinen Respekt und keine Angst vor mir. Das ist irgendwie schad. Wir haben dich noch nie gefragt. Ja, das stimmt. Das stimmt. Ja. Ja, das wird auch bei der Delfintherapie mal aufgearbeitet werden müssen, aber gut, jetzt noch nicht. Aber das war ein wunderschöner Stream, das musst du zugeben. Ja, es war unfassbar lustig. Es war Ganz anders als sonst natürlich immer, weil sonst ist hier eine ruhige, gediegene Stimmung. Wir machen nie Witze und wir lachen aa nie. Aber es war sehr, sehr gut. Es hat sehr viel Spaß gemacht. Ja. Was war dein Favoritensatz von der Mama Verena? Ich weiß, dass das eine Rückwärtsfrage ist, weil du einfach nur erzählen willst, was dein Lieblingssatz ist. Ich hab mehrere, ich kann mich nicht entscheiden. Ah, okay, okay. Ich fand schon am besten: Kennst du die alle? Weil ich glaub, das ist so ein Satz, den man wirklich von der eigenen Mama oder vom eigenen Papa kennt. Wenn man irgendwas herzeigt, irgendein Meme oder irgendein lustiges Video einfach nur. Wer ist das? Kennst du die? Und das ist einfach halt, nein. Das ist eine Werbung. Es ist einfach irgendjemand. Schau das an, es ist lustig. Ja, das fand ich am besten. Was war dein Lieblings-, oder welche waren deine Lieblingssätze, Anja? Ja, einmal das, was du jetzt grad vermutet hast, mit, als Verena eingegangen ist und gesagt hat: „Manfred, bist du wieder auf diesen Schmuddelseiten? Schaust du wieder diese Frauen, die sich Bussis geben?“ Da bin ich komplett gestorben. Aber was auch noch einer meiner Favoriten war, weil wir haben ja die ganze Zeit Sekt O, Mimosas getrunken, auf Eis. Und dann ist Vreni reingekommen und hat an deinem Sekt O gerochen und hat gesagt: „Ist da Alkohol drin? Hauch mich mal an.“ Ja, und dann muss ich erzählen, was dann gesagt hat. Dann hat Tressi angehaucht und sie waren sich wirklich sehr nah und dann hat Vreni gelacht und hat gesagt: „Ist das widerlich“, da ist kurz aus ihrer Rolle gefallen. Ich hab gedacht, sie will mich jetzt küssen. Sie war viel zu nah an meinem Mund dran. Ich hab gedacht, jetzt dreht's völlig durch. Und dann sagt sie: „Ist das widerlich?“ Das war respektlos. Ich hab gesagt, das war maximal widerlich. Was nicht an deinem Mundgeruch lag, überhaupt nicht. Weil ich keinen hab. Ja, natürlich. Können wir das einmal festhalten? Ja, okay, der Redner hat keinen Mundgeruch gehabt, ist okay. Aber einfach, wenn dich jemand anhaucht, dann kriegst du einfach warme, feuchte Luft von jemand Fremden an deine Nasen. Das finde ich nicht so geil. Dann sollte man vielleicht nicht sagen: „Hauch mich mal an.“ Profi-Tipp, aber ja, ich hab ja am Regisseur folgen müssen. Das hat er mir aufgetragen. Ich hab alles, was ich gesagt hab, auch die Schmuddelfilme und die Frauen, die sich Bussis geben, alles Zitat Hans Bavaria, was da durch meinen Mund gekommen ist. Ich find's so geil, dass Anja trotzdem sagt, was waren die Lieblingssätze, aber es sind einfach das, was sie sich selber ausdacht. Ja. Na, Vreni hat das schon ausgebaut. Ja, ist peinlich, wenn Leut über ihren eigenen Witze lachen. Mein Gott. Ja, das kann uns nie passieren. Nein, wirklich nicht. Aber wir sind zum Glück auch nicht witzig, darum ist das Na ja, eben, eben. Richtig, richtig. Ja. Genau, das war der Dienstag. Und nach diesem absoluten Fiebertraum-Stream sind wir noch ganz lang unterm Sternenhimmel gesessen und haben drauf gewartet, dass wir Sternschnuppen sehen. Das war auch schön. Ja. Das war magisch. Dann hat sich Tres Cheri Cheri Lady gewünscht von der Sternschnuppe, hab ich dann auch aufgelegt. War schön. So dankbar. Das war der Dienstag. Willst du jetzt übernehmen, Verena? Willst du erzählen, was am Mittwoch war vielleicht? Am Mittwoch? Am Mittwoch war mein Bierzelt. Nein. Doch. Krass. Und da waren wir wirklich. Und Anja war sehr enttäuscht, weil es gab das Jahr kein Tellerfleisch. Ja, das hat der Oma sehr, sehr weh getan. Auf einer Skala von 1 bis 10, wie schlimm war's für die? Ja, es war schon eine 9,5. Ja. Also ich hab am Bierzelt verzeihen können, weil es ja Freunde von mir sind, die das betreiben. Ich mach ihnen an sich keinen Vorwurf, aber meine Oma, ich. Das war sauer. Das war richtig sauer. Das hat einen Leserbrief geschrieben. An den Tölzer Kurier. Was ihnen einfällt. Ja, aber natürlich nur innerlich. Bei deinem Gericht war ja trotzdem ein Krähn dabei, also dass durch die Nasen pfeift, was du so geil findest, hast du ja trotzdem gekriegt. Ja. Ja, hab ich ja extra nachgefragt, ob das dabei ist. Oh. Ja. Weil Angela dabei war und die ist normalerweise Bierzeltbedienung, meine Freundin Angela, und die hab ich dann gefragt, ob da ein Meerrettich dabei ist. Zur Sicherheit. Ja. Und er war dabei. Er war dabei. Ja, hab ich aufgegessen. Das Grillfleisch hab ich nicht aufgegessen, aber ein Meerrettich. Das ist echt brutal. Ja, Prioritäten müssen gesetzt werden. Verstehe. Hilft nicht. Ja, bei uns hat's en Obatsten geben, oder? Bei dir aa? Ja, mit Brezen. Ja, war fein. Und natürlich hat es jede Menge Bier gegeben. Ja. Und ein paar Bargetränke. Sehr viel Cuba Libre hab ich gesoffen. Es is davor noch geklärt worden, wer gewinne dät, wenn's zu einer körperlichen Auseinandersetzung kemme dät um en Almöhi. Da is festgestellt worden, dass im Armdrucken auf jeden Fall ich gegen d Anja gewinn, selbst wenn's mit dem rechten Arm is, weil ich bin ja Linkshänderin. Naja, keine Chance hat's gehabt gegen mich. Keine Chance. Aber ich hab dann noch meine Freundin Angela vorgeschickt, weil das ist der stärkste Mensch, den ich kenn. Und da hat d Reda dann auch gnadenlos verloren. Naja. Gnadenlos find ich net. Gnadenlos ist hart. Ja. Es wurde sehr lang dagegen gehalten, bis der Arm umgefallen ist. Also das war ein krasses Match, das hat lang gedauert. Ja. Die einen sagen so, die anderen sagen so, gell? Frech. Frech. Ich hab dann drauf verzichtet, sie nochmal mit links rauszufordern, weil ich gedacht hab, na, es passt schon, man muss jetzt hier auch nicht übertreiben. Wir wissen beide, mit links hätt's ganz anders ausgeschaut. Ihr seid beide vier. Ja, das ist korrekt. Na. Wenn die Angela nicht da ist, tät ich ja alles auf die setzen, aber wenn sie da ist, dann wandern meine Scheinchen zu ihr. Das ist okay. Naja. Davor kann ich Respekt haben, ja. Das war ja das Armdrucken-Match. Es gab aber auch noch ein Faustmatch und da hat eindeutig jemand anders gewonnen. Ja. Es wurde mal wieder zum Boxautomaten gegangen. Und ihr wisst es, liebe Wellensittiche der ersten Stunde, die zwei haben letztes Jahr kläglich gegen mich verloren. Wirklich. Also, ja. Und dieses Jahr haben wir wieder drauf eingeschlagen. Und irgendjemand hat die anderen en Mittelfinger gezeigt. Und ihr dürft jetzt dreimal raten, wer es war. War sonst noch was am Bierzeitabend? Am Wellensittich oder Wellensittiche haben wir getroffen, das war schön. Übrigens, danke nochmal an Thomas für diese Tasse, die ist sehr schier, aber irgendwie auch sehr schön. Ich lieb die sehr. Danke, Thomas. Checken jetzt nur Menschen, die das Video schauen. Ja. Ja, die anderen sagen mir auch nicht, dass die Tasse einfach schwarz ist und ein Wellensittich drauf ist, der einen Mittelfinger zeigt und Wellenfickdich draufsteht. Das müsst ihr dann schon nachschauen. Das sagen wir nicht. Natürlich müssen wir das nachschauen. Das hat letztes Mal hervorragend geklappt. Das Dirndl-Video sehr gut geklickt, weil alle natürlich das Oachkatzl sehen wollten. Ja, und zu Recht. Es hat niemand kommentiert. Das Oachkatzl hat niemand kommentiert. Das fand ich ein bisschen schade. Fuchsi heißt er. Nur falls ihr jetzt nochmal zurückgehen wollt und „Hallo Fuchsi“ in die Kommentare schreiben wollt von der letzten Folge. Es wäre angebracht, einmal Servus zu sagen. Aber gut, das müsst ihr entscheiden, das müsst ihr wissen. Wenn euch der Fuchsi aus dem Testament streicht, sagt's nicht, ich hätt euch nicht gewarnt. Gut. Nicht gewusst, dass der Fuchsi dein Sohn ist. Hä? Das ist Privatsache. Der Familienstand zwischen mir und dem Fuchsi ist Privatsache. Gut. Wenn sie über sein Erbe nachdenkt. Ja, was hat das mit dem Sohn zum tun? Ja, mein Gott. Ja, Entschuldigung. Also, Söhne vererben jetzt nichts an ihre Eltern. Gut, also, Bierzeit. Dann ist er anscheinend dein Vater. Macht's mich fertig. Wer siehst du an die Backen? Fies. Ich weiß nicht, ob das wie Nüsse ist. Ja, vielleicht ist er aber auch dein Vater. Ich weiß ja nicht. Auf jeden Fall. Ah, ja. Da iss weiter, Anja, passt, ey. Das wird mich überhaupt nicht aufregen, im Schnitt das immer zu muten, wenn's hier macht, weil sie wieder Nuss frisst. Oh, ich hab euch vorgewarnt, dass mir nicht gut geht. Dann sind wir also so weit im Podcast-Game, dass jetzt hier gefressen wird nebenbei. Ja. Ne? Ja, der Kopf ist nicht ganz da. Also, als wir vom Bierzelt heim sind, bitte halt dei Maul. Als wir vom Bierzelt heim sind, hat's natürlich noch ein Brotzeit gegeben. Es hat auch wieder Salami gegeben in Herzform. Leute, die uns auf Instagram folgen, haben's gesehen. Es wurde auch mit offenem Dirndl am Boden gelegen. Auch das ist passiert. Es war schön. Ja, es war wirklich schön. Einen Toast haben wir verbrannt. Keiner weiß genau, warum. Aber das ist auch noch passiert. Ja. Das war der Mittwoch und dann haben wir noch so fest geratscht, Verena und ich. Tanja ist irgendwann eingeschlafen. Aber Verena und ich haben noch so lang geratscht. Das war schön. Ja. Ja. Wie sie sich jetzt hinstellen, als däten se tiefgründige Gespräche führen, liebe Wellensittiche. Wisst ihr, was ich gehört hab, woraufhin ich mir dann gedacht hab, jetzt musst ganz dringend einschlafen. Das wird Theresa jetzt wahrscheinlich wieder rausschneiden. Und wenn wir hören, dass sie so intellektuell miteinander geredet haben, über das Universum haben sie geredet. Das soll ja unendlich sein, der Weltraum. Na, na, wisst ihr, über was sie wirklich geredet haben, was ich gehört hab? Darf ich sagen? Ja. Über meinen Arsch haben wir geredet. Und also manche Leute verwechseln den ja auch mit einem Planeten, denn er ist sehr groß. Aber tatsächlich ist nicht um den Weltraum gegangen, sondern er besteht aus Gas. Ich darf wirklich sagen, von uns drei bin ich die, die am wenigsten schorst. Aber das ein anderes Thema. Auf jeden Fall hab ich ein neues Hautpflegeprodukt und das macht meine Haut sehr weich. Und Verena hat über mich drüber steigen müssen, weil sie nochmal aufs Klo müssen hat oder so. Du bist auf jeden Fall nochmal aufgestanden und dann, ich lag halt auf dem Bauch und hab dann gesagt, lang mal meinen Arsch an. Der ist so weich. Und das hat Tanja Das hab ich mir natürlich nicht zweimal sagen lassen. Natürlich hab ich angelangt. Ja. Ja. Und zu Recht. Er war nicht nur weich, er war auch fest. Irgendwann werden die zwei mal sagen, ah, wir müssen dir was sagen, wir sind jetzt zusammen. Und dann werd ich sagen, oh nein, ich bin so überrascht. Wie dartst du das finden, Anja? Schrecklich. Ja. Nein, ich weiß nicht. Nein, eigentlich nicht. Ja, wir haben darüber schon geredet tatsächlich, weil Theresa hat's gut zusammengefasst. Die hat gesagt, wir sind auf so einer Geschwisterebene, ja, in unserer Freundschaft. Und wir finden uns gegenseitig ja irgendwie schon eklig. Deswegen finde ich es auch eklig, wenn ihr was miteinander habt. Ja. Ja. Ja, naja. Na, schön. Gut, dass wir das geklärt haben. War wichtig. Ja, aber ich werd mir jetzt halt ewig lang solche Witze anhören dürfen, weil ich mich drüber aufgeregt hab und das fordert ja an Respekt. Ja, ja. Das macht mich ganz, da bin ich ganz hibbelig. Ja. Ich bin ja immer noch überrascht, dass der Respekt mir neuerdings so zugewandt ist, weil ich backer ja schon seit Jahren an sie hin und sie hat jetzt das erste Mal ein bisschen erwidert. Das war ganz aufregend. Ich muss sagen, es tut jetzt ein bisschen weh, dass du das jetzt in mein Gesicht sagst, weil du weißt ja, dass ich schon lange an dich hinbacker. Aber okay. Mir ist es noch nie aufgefallen, dass Verena an mich hinbackert. Mir ist es auch jetzt nicht aufgefallen. Jetzt hat's mich, jetzt, sie hält mich hin. Sie hält mich warm. Das ist jetzt schon ein bisschen schäbig, Verena. Das ist echt kein gutes Verhalten. Ja, das stimmt. Das tut man nicht. Das stimmt. Irgendwann bin ich nimmer in dich verliebt und dann regst du dich richtig auf, ja, wahrscheinlich. Weil gewohnt man ist eher dran. Ja. Dann wird hier zu spät von die Ärzte aufgelegt. Naja, wie gesagt, ja, ich merk das gar nicht, dass Verena an mich hinbackert, aber wahrscheinlich wirklich, weil wir einfach auf so einer Ich find die ein bisschen eklig Ebene sind und ich das gar nicht merken darf, wenn da, ja. Genau, aber da muss man jetzt auch sagen, immer wenn ich ein bisschen besoffen bin und Verena ist dabei, dann wird hier sehr viel gelehnt. Also dann liegt sehr viel mein Kopf auf der Verena ihrer Schulter oder ich lehn mich so von hinten an sie dran. Das muss man schon sagen. Ja. Ja. Das nur als Info für euch. Ich fand das wichtig, euch das noch zu sagen. Ich dart's auch gut finden, wenn's jetzt so Fanfics. Keine Fanfics. Stopp. Stopp. Sehr gerne Fanfics. Nein, ja, sag mal. Hallo. Nicht. Also. Also. Wir sind seriös. Ja, was? Die können doch untereinander da was wollen. Ach so. Eben. Okay. Okay. Aber ich dart's schön finden, wenn ihr so Fanfiction dann schreibt von der Verena und der Theresa. Das darт mich freuen, das macht jetzt bestimmt irgendein Kranker. Danke dafür. Werd ich sehr viel kotzen und aber auch sehr viel lachen drüber. Habt ihr mal eine Fanfiction geschrieben über irgendjemanden? Na. Natürlich nicht. Okay. Aber du anscheinend schon. Ja. Nein, ich leider auch nicht. Das darт ich, das hätt ich schon lange mal vorgelesen. Nein, im geheimen Blog. Ich hab mal eine Fanfiction gekriegt. In der siebten Klasse. Hä? Da hat ein Klassenkamerad eine fiktive Lesbengeschichte über meine damalige beste Freundin und mich geschrieben. Und so ist es gegeben. Okay. Es war mehrseitig. Oh Gott. Hey. Ich weiß nicht, ob ich das noch habe, aber ich muss mal schauen. Ja. Irgendwo vielleicht. Ich halt ja gern Sachen auf, also vor allem so selbstgeschriebene Sachen. Naja, schauen wir mal. Das ist schrecklich. Es tut mir irgendwie leid für die. Voll. Sorry. Voll. Sorry nochmal. Das hätte echt nicht sein müssen. Ja, und am Donnerstag, was haben wir am Donnerstag gemacht? Da haben wir auf jeden Fall sehr, sehr lang und ausgiebig gefrühstückt, das weiß ich noch. Da ist sehr viel geratscht worden und sehr langsam drungen worden. Kaffee drungen worden. Sehr langsam gearbeitet worden auf jeden Fall. Ja, stimmt. Stimmt. Verena war am nächsten Morgen immer noch so besoffen, dass sehr schwer war, den Trailer für unsere neue Folge zu schneiden. Ich glaub, das hat gleich 5 Stunden gedauert. Es hat so lang gedauert. Ich hab nicht gewusst, wie es am See steht. Es hat so lang gedauert. Ich weiß nicht, mein Hirn war komplett. Also ich hasse ja, wenn man so langsam ist. Und wenn du, während du arschlangsam bist, merkst, dass du arschlangsam bist, das macht's nicht besser. Es war grausam. Das hat mir sehr leid da. Ja, und dann, was haben wir dann noch gemacht? Dann waren wir noch an der Isar. Dann sind wir noch an die Isar gegangen. Und da haben wir über unsere Live-Show geredet. Wisst ihr, wann die ist, liebe Wellensittiche? Am 5.9. ist die Show. Könnt ihr es fassen? Seid ihr so aufgeregt wie wir? Ich glaub nicht. Ich glaube auch nicht. Ich glaube, es ist nicht möglich. Ich glaub auch nicht. Ich schwitze jetzt schon. Ja. Und dann haben wir noch ein riesengroßes, wirklich, also ich glaube, ich habe noch nie so ein großes Spaghetti-Eis gekriegt. Ja. Haben wir uns noch gegönnt. Wirklich riesig. Ja. Das war sehr geil. Ich fand's nicht so groß. Hä, die Schüssel war so groß wie mein Kopf. Das war riesig. Ich fand's echt nicht so groß. Lasst euch keine unrealistischen Schönheitsstandards fürs Spaghetti-Eis einreden. Und dann haben wir uns leider getrennt. Dann ist Verena heimgefahren einfach, hat uns einfach verlassen. Stimmt. Das war schade. Das war echt schade. Stimmt. Habe ich mal kurz in meinem Bett geschlafen und mich um mein Pferd gekümmert, damit ich meinen Pferdepfleger, aka Papa, nicht überstrapaziere. Ja. Wir haben die sehr vermisst. Aber das Gute war, wir haben uns am nächsten Tag schon wieder gesehen. Und da hat mir Verena echt ein bisschen leid da. Da ist mir das zum ersten Mal so richtig bewusst worden, wie wir mit deine Nerven spielen immer. Weil wir haben das im Podcast ja schon öfter besprochen, dass Verena so richtig strukturiert und ordentlich und pünktlich ist. Und wir haben heute wieder mal eine Zeit ausgemacht, die schon mit Puffer eingeplant war. Also es war der Zeitpunkt ausgemacht, wenn wir da eine halbe Stunde spät gekommen wären, war's noch okay gewesen. Aber es hat alles nichts genutzt, wir waren trotzdem zu spät. Und noch später als die halbe Stunde, die eingeplant war. Ja, ja. Ja. Ich dachte, also 10 Minuten nach der ausgemachten Zeit eigentlich. Also der final ausgemachten. Drei Viertel war ausgemacht und um 10 nach war's da. Ja, 12 war ausgemacht. Und dann hast du gesagt, ah ja, dann machen wir halbe 12. Wegen der Anja. Nein, war's nicht. Ich hab euch sogar nochmal geschrieben, dass wir um dreiviertel 12 da sind. Naja, egal. Für was rede ich? Ich hab das meiner Mama erzählt und meine Mama hat gesagt, oh, das darf mich so stören, das darf ich so schlimm finden. Und dann hab ich gedacht, ja, ich weiß schon, es tut mir so leid. Verena. Ja. Naja, das Ding ist, ich bin's ja gewohnt. Ja. Also ich beeil mich auch nicht. Ja. Ich war auch nicht zu der Zeit da, weil ich weiß ja. Ja. Aber warum haben wir uns denn überhaupt getroffen, Anja? Ich fand's am schönsten, dass, wo wir losfahren haben sollen, sich Therese noch die Haar gemacht hat und ich dann gesagt hab, na ja, also war ja eh eingerechnet, dass wir später kommen und so und der Verkehr ist auch gut. Das heißt, ich war schon fertig. Und wir steigen aus diesem Auto aus und mir war schon wieder klar, dass, ich hab so aus Spaß gesagt, also ich war's natürlich schon auch, aber ich war nicht die Hauptverantwortliche. Ich hab aus Spaß gesagt, ich war's nicht. Und Verena gleich, das glaub ich nicht. Ich glaub dir kein Wort. Ja, wir waren's beide. Wir haben dann noch tanken müssen, wir haben noch einen Snack gebraucht, wir haben noch ein Wasser gebraucht, wir haben noch, Ja, mein Gott, was ist? Was das eh? Ja, ja. Aber sag mal, Anja, wo haben wir uns getroffen und warum haben wir uns getroffen? Was war los am Freitag? Ich hab gedacht, ich hör hier zu in der Folge, dass ich gar nicht reden muss. Voll, keine Nüsse mehr essen. Wir haben uns am Freitag beim Strawanzer Pop-Up Store getroffen, beziehungsweise sind wir da zusammen hingefahren. Unser Klamottensponsor, von dem Dress auch heut wieder was anhat, das lieb ich sehr. Leoparden steht dir einfach hervorragend. Dankeschön, ich lieb's auch sehr. Es ist ein Trikot, ein Leopardentrikot. Aber kein Trikotstoff. Nein. T-Shirt. T-Shirt-Stoff. Es ist nämlich ein Mädel auf uns zugekommen bei der Veranstaltung, wo wir danach waren, und hat gefragt, ob's mal anlangen darf. Ja, stimmt, das war witzig. Und da waren wir natürlich nicht so, haben wir gesagt, na klar. Na klar. Und beim Strawanzer Pop-Up haben wir einige Wellensittiche in freier Wildbahn getroffen. Und das war doch nur schön. Das war doch nur schön. Lauter Mäuse. Vielleicht nochmal kurz zur Erklärung. Ein Pop-up ist quasi ein Geschäft, das es sonst nicht gibt. Also Strawanzer hat sich eingemietet in eine Ladenfläche nur für diesen Tag. Das war vor dem Dream-Konzert, deswegen waren da sehr viele Dream-Fans. Und ja, Strawanzer hat da ein paar Leute dann eingeladen, mit denen sie zusammenarbeiten, wie unter anderem uns. Danke für die Einladung. Und ja, war echt sehr, sehr cool. Es ist total zugegangen. Ja. Die Schlang war ewig lang. Das hat mich richtig gefreut. Über mehrere Stunden ist sau zugegangen. Es war bockhoaß. Wir haben geschwitzt, ihr habt geschwitzt. Es war schön. Es war wirklich schön. Haben ganz, ganz liebe Gespräche geführt mit den Wellensittichen. Ja. Und sehr, nur Süßmäuse anscheinend in unserem Schwarm. Also sehr verrückt. Ja. Und also schön, dann immer Gesichter zu den Namen zu haben, weil wenn man schon öfter einen Kommentar von jemandem gelesen hat, dann jetzt da ein Gesicht dazu zu haben, das ist einfach schön. Ja. Ja, ich find's so krass, wie Wellensittiche halt nicht nur lustig sind, sondern auch extrem attraktiv und sympathisch. Also, verrückt. Was ist denn los mit euch? Ja. Das ist ja Wahnsinn. So etwa wie wir. Oh Gott. Na, war echt schön. Genau, und dann ist die Freundin von meinem Booker noch mit dabei gewesen, Caro. Ja, liebe Grüße. Mein Booker, also LG. Die Person, die viele Menschen, die nicht im Musikbusiness arbeiten oder damit zum tun haben, als mein Manager bezeichnen. Das ist aber nicht mein Manager, sondern tatsächlich mein Booker. Also das bedeutet, dass der, wenn eine Anfrage kommt, hey Anja, darfst du auf unserem Festl spielen, dann beantwortet der das und sagt halt so, zu diesen Konditionen kommt Anja und verhandelt das dann mit euch im Vornherein. Dafür habe ich quasi einen Booker, das ist der Dominik, Grüße. LG. Und die waren da an diesem Tag, die zwei. Und der Dominik hat die Caro, seine Freundin, bei uns gebunkert. Er hat gesagt, wir sollen sie Mittag hinlegen, wir sollen ihr was zum Trinken geben, also quasi hier die Kindertagesbetreuung machen. Ja. Das haben wir auch sehr gern übernommen. Und stündlich ein Foto schicken. Ja. Ja, mein Booker ist nicht pädophil, sondern Caro ist genauso alt wie mir. Alles gut, beruhigt euch. Ruft nicht Polizei. Nicht aus diesen Gründen. Gar nicht. Genau, mit der Caro sind wir dann was essen gegangen. Waren wir schön beim Münchner Laden, das war gut. Ja. Und dann sind wir nochmal zum Pop-Up-Store, weil wir uns da dann eben mit meinem Booker noch getroffen haben und mit die zwei Sommers, mit dem Julian Sommer, kennt ihr vielleicht von dem Song Dicht im Flieger oder SOS, schieß mich weg und so weiter. Mein Liebling von ihm ist „Mama, wenn ich groß bin, will ich Handwerker sein“. Ja. Das freut mich auch sehr, das Liedl. Ja. Genau, also ich glaub, man kommt nicht an dene Liedl vorbei, wenn man irgendwo feiern ist in Deutschland oder Österreich. Auf Dorffesteln. Genau, mit dem und mit seinem Bruder, mit Max, haben wir uns getroffen am Pop-Up-Store, weil ich jetzt zu denen einer Agentur komm. Mein Booker hat sich quasi selbstständig gemacht mit dem Julian Sommer zusammen. Also die haben jetzt eine Booking-Agentur gegründet, eine neue, Elevate Booking heißt die. Unbezahlte Werbung an dieser Stelle. Und Wir haben quasi dann so ein Foto gemacht, das halt aussagt, hey, Anja ist in dieser Agentur. Das wird entweder schon gepostet worden sein oder demnächst gepostet werden. Dementsprechend haut's doch da mal nochmal einen Kommentar drunter à la, oh mein Gott, diese Künstlerin ist die beste Entscheidung. Zu der Musik dieser Künstlerin haben sich meine Eltern kennengelernt. Ich schlafe nur in Anja Bavari ihrer Bettwäsche. Irgendwie sowas. Ja. Das tät mich sehr freuen. Genau. Und dann haben wir uns ein Uber genommen, oder wollten uns besser gesagt ein Uber nehmen. Ja. Weil der Julian war Voract beim Treem. Das war nämlich unser Hauptziel an diesem Tag. Wir waren bei Treem auf dem Konzert. Wer ihn nicht kennt, checkt's ihn doch mal aus. Ein sehr, sehr cooler boarischer Künstler, sehr, sehr erfolgreich. Und der hat am Königsplatz in München gespielt. Der Platz an sich ist ja schon mega geil. Ja, also voll. Riesig und irgendwie umgeben von so sehr, sehr schönen Gebäuden und so. Na, fand ich toll. Waren auch sehr viele Polizisten in Uniform da. 10 von 10. Auf jeden Fall. Unmöglich. Und wer das nicht versteht, muss doch mal ältere Folgen hören. Weiß auch gar nicht, warum ihr mit dieser Folge einsteigt. Was soll das? Genau. Und wir wollten uns dann ein Uber nehmen, weil am Julian hat's halt auch ein bissel pressiert. Der hat zu seinem Auftritt müssen. Und dann ist dieses Uber gekommen, das war so ein Bus, und der Julian ist halt hin und wollte halt Tür aufmachen. Und dann hat der Fahrer gesagt: „Nein, nicht Tür aufmachen.“ Und hätt dann fast noch einen Christoph, den Chef von Stravanzer, überfahren, weil der auch noch so uns verabschieden wollte und dann grad noch drüber gehen wollte. Und es war ihm scheißegal, er wollte einfach weiterfahren. Also keine Ahnung, was sein scheiß Problem war. Seine Mission war auf jeden Fall einfach, diese Fahrt abzurechnen, ohne dass jemand mitfahrt. We call it a Grattler in Bayern. Er ist nämlich dann einfach zum Königsplatz gefahren und hat die Fahrt abgerechnet, ohne uns mitzunehmen. Ja. Was generell ärgerlich ist, aber wenn du auch noch dringend zu dem Auftritt musst, noch ein bissel ärgerlicher. Ja. Naja. Sympathisch. Naja. Das war sehr schön, ja. Dann haben wir ein neues Uber bestellt. Wer hätte es geahnt? Das hat uns dann freundlicherweise mitgenommen. Ja. Ja, war nett. Sehr nett. Genau. Und dann sind die anderen im Backstage-Bereich und wir sind ganz normal zum Haupteingang gegangen und da war noch ein Rewe auf dem Weg und da haben wir uns was zum Trinken geholt. Ja. Und dann hab ich mich in die Zukunft versetzt gefühlt. Es war ein kompletter Hirnfick für mich, wie die Oma sagen tät, das war echt brutal. Wir suchen uns da die Getränke aus, gängen zu dieser Selbstbedienungskasse, dann wollt drei so zahlen und dann steht auf dieser Kasse: „Kaufen noch zwei weitere Personen mit Ihnen ein?“ Und sie geht so auf Ja. Und dann waren einfach alle unsere Artikel, die wir in den Händen hielten, auf einmal auf diesem Bildschirm. Ja. Und ihr habt gesagt, ihr habt das schon mal gesehen, aber ich hab das zum ersten Mal in meinem Leben gesehen. Für mich war das Hexerei. Ja. Ich wollte ganz dringend irgendjemanden auf dem Scheiterhaufen dafür brennen sehen. Sehr krank. Na, also als Dorfkind war ich da wieder völlig außer mir. Es war aufregend für uns alle. Ja. Ich hatte das in Seattle im Baseballstadion, da bist nur mit Kreditkarten neikommen und dort drüber hast du die irgendwie verifiziert, dass du alt genug bist, um Alkohol zu kaufen. Ja. Und dann hat der halt auch alles, was du aus dem Kühlschrank rausgenommen hast, also du hast dann einfach nur nausgehen müssen durch den Ausgang. Und später ist das dann auf deiner Kreditkarten abgerechnet worden. Also du hast jetzt gar nicht gewusst, was passiert. Das war voll strange. Da waren wir auch so: „Hä? Müssen wir nicht zahlen irgendwo? Oder scannen?“ Nein, muss man nicht. Einfach wieder nausgehen. Richtig wild. Check null, wie das funktioniert. Also. Ja. Aber gut, ey. Ja, und dann waren wir beim Treem auf dem Konzert, der hat ein brutales Star-Aufgebot gehabt, mehrere Voracts gehabt und auch bei der Show selber sau viel bekannte Leit und er und sei Band haben richtig abgerissen, war richtig coole Produktion. Aa nochmal danke an the best DJ, DJ Michael B., der uns auf Gästeliste gesetzt hat, die Maus. War nur cool, echt. Aa wie du aufgelegt hast, hey, da war ich sofort on fire. Also, alle. Ja. Das hat sämtliche meiner Partyknöpfe gedrückt. Ja, ja. Da waren wir auf Sendung. Das war sehr geil. Voll. Also sehr, sehr geil. Ja. Ja, in diesem Sinne, vielen, vielen, vielen Dank für die geile Show. Hat mich wirklich sehr, sehr gefreut, da dabei zu sein. Und kann man auf jeden Fall sehr empfehlen, dass man sich Karten für Dream holt. Ich hab's schon mal gesagt. Ja. Beim letzten Dream-Konzert, aber auch bei diesem. Und ich glaube, er macht nächstes Jahr Pause, aber danach gönnt's euch auf jeden Fall. Therese hat ja geweint. Ja. Ja, ein Tränchen hab ich vielleicht verdrücken müssen, einmal kurz. Durchgehend geweint. Durchgehend. Ja. Vor allem Therese ist halt gar kein Dream-Fan. Ja. Aber irgendwas war los, gell? Also, ich weiß nicht. Ich hab da jetzt noch mehrmals drüber nachgedacht, was. Also gut, es ist unfair, mit dem bayerischen, mit dem böhmischen Traum einizustarten, weil, wie aufmerksame Wellensittiche wissen, damit kriegt man mich und da wein ich auch. Und so ist losgegangen. Es hat einfach eine Blasmusikkapell. Du hast bei Michael B. schon geweint. Echt? Ja, weil er seiner Frau ein Kind dankt hat. Ja, stimmt. Da ist schon losgegangen. Aber seine Frau ist ja mega cool. Liebe Grüße, mit der hab ich auch schon gesoffen. Ja, stimmt, da waren die Schleusen schon auf. Dann kommt der böhmische Traum, da gingen die Schleusen natürlich noch weiter auf. Und generell war der Dream einfach so mausig. Also ich kann's echt nicht anders sagen, wie der umgegangen ist damit, wenn Leit irgendwie umkippt sind oder so. Er hat einen kleinen Buam auf Bühne geholt und war zudem einfach nur unfassbar süß. Generell jede Faninteraktion und auch jede Interaktion, die er mit die Gäste gehabt hat, die er eingeladen hat. Es war alles einfach so herzlich und es ist mir so ehrlich vorgekommen einfach. Dann hat er zum Schluss noch seiner Familie gedankt, da war's bei mir natürlich komplett vorbei. Also ich war ein Wrack. Ich hab nur noch geweint. Irgendwann hab ich mich umgedreht und mich in eure Arme geschmissen, weil's mich richtig beidelt hat vor lauter Weinen. Aber ich hab mich dann wieder kontrolliert, es ist dann gegangen. Nein, es war echt schön. Ja, ganz, ganz toll. Tolle Show, super Stimmung die ganze Zeit. Wahnsinn. Wirklich Wahnsinn. Wir haben dich halt nicht ganz ernst nehmen können, weil du die ganze Zeit ein rosa, unförmiges Anja-Kappi aufgehabt hast. Ja, ja, stimmt. Das hab ich gewonnen. So hat der Therese gewonnen. Ja. Im Schnick, Schnack, Schnuck gegen mich hat Therese gewonnen. Der Anja hat gesagt, spielt's mal Schnick, Schnack, Schnuck, und der Gewinn war dann dieses Kappi. Tja. Ja. Also Therese hat's gewonnen. Ja, das Kappi hab ich mir mit 11 machen lassen im Urlaub. Und es ist einfach nur hässlich. Aber Therese hat's tragen können. Das kannst du nicht sagen. Mein Mucker hat's auch extrem gut tragen können, tatsächlich. Der hat es dann auch irgendwann, der war irgendwann eifersüchtig, der hat es dann auch aufgehabt. Ja, es hat ihm echt gut gestanden, tatsächlich. Ja. Weil dann war ich ein bisschen eifersüchtig. War seine Farb. Auf jeden Fall. Oh Mann. Oh Mann. Und was ich auch noch dazu sagen möchte, ist mit dem Dream, weil den haben wir vorher auch schon beim Pop-Up-Store getroffen. Und da war er auch nur so herzig. Also da hat er sehr, sehr lieb reagiert, als er mich gesehen hat. Ich möchte es jetzt nicht nacherzählen, aber es war unfassbar lieb. Also ja, wirklich. Voll. Ja. Er ist eine Maus. Ja, komplett. So. Als er den kleinen Bua auf Bühne geholt hat, der hat einen ganzen Song performt, dieser kleine Bua. Ja. Das fand ich nicht so nett, weil dass hier drei kinderlose Frauen Anfang 30 mit Eisprung im Publikum stehen, das war ihm wurscht. Die hat er brennen lassen. Na, vor uns hat aber auch andere Frauengruppen gesagt, sie haben gerade Eisprung. Echt? Echt? Ja, ja. Das hab ich nicht gehört, oh, aber ja. Das fand ich ein bisschen rücksichtslos, aber sonst mausig. Ja, wirklich. Ja, wobei mich das ja kalt lässt. Also. Echt? Ja, ich hab das ja nur mit Teenagern. Mit so 14-, 15-Jährige. Das berührt mich. Da denk ich mir immer, oh. So, wie's im Bierzelt, wie sie sich da so, wie so im Arm, sich in den Arm genommen haben alle und dann so auf der Bank gesprungen sind, da hab ich mir gedacht, mein Gott! Jetzt hört's doch auf. Sehr schön. Und ich möcht auch noch mich bei sämtliche Fans bedanken. Also ich hab so viel süße Begegnungen gehabt. Jetzt unabhängig vom Wellensittich-Stammtisch auch sehr süße Anja Bavaria-Fans getroffen. Alle mega respektvoll und einfach lieb. Also alle, die mich nach einem Foto gefragt haben und so, die waren so: „Entschuldigung, ich weiß, du bist halt privat da, aber können wir ganz schnell ein Foto machen?“ und so und waren dann auch gleich wieder weg und haben mich das Konzert weiterschauen lassen und ja, na. Es war alles sehr emotional. War's wirklich? War's wirklich? Ja. Ja. Und ich möcht noch einen ganz einen lieben Gruß an die Person aussprechen, die nach dem Konzert an uns vorbeigegangen ist und auf Hochdeutsch gesagt hat: „Oh, was? Euren Podcast höre ich immer. Wie cool!“ Und dann einfach weitergegangen ist. Das fand ich auch so nett. Ja, also liebe Grüße an die. Ja, Grüße. Doch, das war ganz, ganz schön. Da haben die Omas eine gute Zeit gehabt. Absolut. Ja, und am Samstag waren wir dann wieder komplett getrennt. Oh, das war schlimm. Aua. Das war wirklich schlimm. Ja. War, wo wir gefahren sind, weil Therese hat nochmal, oder Therese und ich haben nochmal bei meine Eltern daheim geschlafen nach dem Dream-Konzert. Und dann war Vreni ungefähr 10 Minuten weg. Und Therese hat gesagt: „Ich vermiss Verena schon.“ Man gewohnt sich schnell aneinander. Ja. Süß. Ja. Ja. Es ist halt so, gell. Auch wenn wir wahrscheinlich auf die Wellensittiche so wirken, halt, als hämmer eine richtig schlimme Woch gehabt, weil wir so, ja, der mad sind und uns anzicken. Aber das ist eher, weil wir so wenig geschlafen haben. Ja. Ja, das stimmt. Und ein bisschen Alkohol in diesen Körper floss. Ja, was habt ihr dann noch am Samstag erlebt? Das ist ja die große Update-Folge. Vreni, was war bei dir los? Ich hab mich mit zwei Freundinnen getroffen und ein hervorragendes Frühstück genossen. Mich danach mit denen zusammen an den Lechstausee geflackt und Berg angeschaut und ein bisschen im eiskalten Fluss gebadet. Geil. Das war wunderherrlich. Und dann bin ich heim. Und ja, dann hab ich halt gehofft, dass Therese noch zu mir kommt. Ist aber nicht. Hat sie sich dafür entschieden, dass sie jetzt nimmer zu mir fährt und nicht noch eine weitere Nacht in Oberbayern verbringt. Naja, na, musst du wissen, wie sehr du mich vermisst hast. Leere Worte sind es ja. Leere Worte. Ich vermiss euch wirklich. Es ist echt krass. Also vor allem, ich hoff, euch ist es bewusst aus meinem Mund. Ich glaub, ich hab noch nie gesagt, ich vermiss euch. Ich glaub, ich hab grad ein bisschen Bauchkribbeln verspürt. Ja. Ja. Also ich hab das Gefühl, langsam werden wir Freunde. Weil ihr fehlt's mir jetzt direkt. Es ist krass. Das ist krass, dass mit dir nach so kurzer Zeit schon abginge. Wirklich krass. So eine blöde Sau, echt. Aber gut. Ich war am Samstag auf jeden Fall am Tegernsee. Es war sehr schön, da hab ich einen, ja, wahrscheinlich Tegernsee normalpreisigen Brunch genossen. Ich fand ihn unfassbar teuer, aber es wurde gebruncht mit Blick auf den Tegernsee und danach war ich noch im Tegernsee schwimmen und das war ja nur geil. Der war so richtig, richtig kalt. Also, obwohl ich sehr fest geschwommen bin, hat's mir die ganze Zeit gefroren und es war genau richtig, weil es war ja so heiß am Samstag. Es war fantastisch. Dann hab ich mich noch kurz auf eine Bank gesetzt, ein Buch gelesen und dann bin ich tatsächlich einfach heimgefahren. Nicht mehr zur Verena, sondern einfach heim. Naja. Eiskalt ist sie. Eiskalt bin ich, ja. Naja. Was war bei dir los am Samstag, Anja? Hast du uns vermisst? Es war wieder soweit. Der Papa ist wieder arbeiten gegangen, der Papa ist wieder zicke-zacke schreien gegangen, damit ich mir euch leisten kann. Danke, Papa. Danke, Papa. Wenn Sie hier in Seen geschwommen sind, bin ich hier in meinem Arschwassersee geschwommen. Alter, ja, es war so heiß auf den Weg. Ich bin nach Berlin gefahren. Boah. Die Antonia dabei. Und also meine andere Tourbegleitung. Und ich hab schon mal gesehen, es hat 38 Grad die ganze Zeit gehabt, egal wo wir hingefahren sind. Und wir haben natürlich mehrmals Pausen gemacht und so. Und es war immer wieder schlimm auszusteigen. Oh nein. Oh, und dann sind wir da angekommen. Und also muss man gleich dazu sagen, es waren nur nette Leute, die da gearbeitet haben in der Kulturbrauerei Berlin. Da war nämlich ein Ballermann Open Air. Und da war ich auch gebucht. Und dann hat uns da einer in Empfang genommen. Das war also ein Bär irgendwie, aber super lieb. Aber der hat dann so auf seine Listen geschaut und hat dann gefragt, hab ich eh schon erzählt, aber ich möchte es die Wellensittich auch erzählen. Ist tatsächlich auch nur lustig, wenn man sich ein bisschen in der Malle-Szene auskennt. Aber der hat dann gefragt, ob wir diese Lorenz-Büffel sind. Ja, woher wussten Sie's? Was hat uns verraten? Ja. Also Lorenz Büffel ist der Sänger von Depp, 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 Johnny Depp, Depp oder Der Zug, der Zug, der Zug hat keine Bremse und so weiter. Der Typ, der aber da an dem Tag Stage Manager war, der ist eigentlich im Rockbereich Stage Manager. Also er hat erzählt, dass er es 20 Jahre für Rammstein gemacht hat oder jetzt auch, ich war ja letztens auf dem Metallica-Konzert in Berlin, da hat er zum Beispiel auch gearbeitet. Und für ihn waren das dann quasi lauter Bandnamen. Und er dachte, dass unsere Band einfach so heißt. Das hat mich sehr gefreut. Es ist ja oft so in der Malle-Szene, dass die ja immer denken, dass sie so der Nabel der Welt sind, dass jeder sie kennt. Ja. Und ich denk das ja inzwischen auch, weil ich halt da so drin bin. Und deswegen ist irgendwie immer wieder erfrischend, wenn man halt dann so jemanden kennt, der mich fragt, ob man Lorenz Büffel ist. Naja. Auf jeden Fall. Und der Security wollte uns am Anfang gar nicht reinlassen. Echt? Wir waren halt noch nicht umgezogen und so. Der hat gesagt, ja, wir müssen außenrum gehen, obwohl wir schon mit dem Typen gekommen sind, mit dem Stage Manager. Und dann hat der gesagt, das sind Artists. Und dann der Security so, echt? Aua! Okay. Und dann, also ja, das nächste Mal hock ich mir ein Krönchen auf. Entschuldigung, ich war ganz normal angezogen. Ja. Oh Mann. Bin Auto gefahren, 7 Stunden lang, Bruder, Entschuldigung. Beruhig dich. Alter. Naja. Naja. Ja, dann sind wir da in dieses Backstage gekommen und es war leider dachgeschossmäßig. Nein. Alter, mir war so hoaß. Mir war so hoaß. Und dann hat mein Laptop gesponnen. Ich bin 1,5 Stunden, wir sind 1,5 Stunden früher gekommen und das hab ich im Auto schon gewusst, dass wir 1,5 Stunden eher da sind. Normalerweise zieh ich meine Setlist, also die Dateien für meine Setlist im Auto drauf. Ich hab mir ja 7 Stunden Zeit, was möchte ich da vorher schon vorbereiten? Und da hab ich's aber nicht gemacht, weil ich gewusst hab, ich hab jetzt noch 1,5 Stunden Zeit, wo ich da rumhock. Dann hab ich mir gedacht, na, beim Autofahren wird mir manchmal eh schlecht, wenn man in den Laptop schaut. Dann mach ich das grad bei der Location. Dann hat mein Laptop gesponnen. Ich hab nix mehr suchen können. Scheiße. Das ist immer zu hoaß. Dann war eine Arbeit, ja, ich glaub auch, dass die überhitzt war, dann war eine Arbeit von einer Minute, diese paar Titel da zusammenzusuchen, durch Suchfunktion, hat dann ungefähr eine Dreiviertelstunde gedauert, weil ich hab halt manche Live-Versionen vor 3 Jahren exportiert und die hab ich dann suchen müssen. Und es hat nicht einmal so geklappt, dass du irgendwie A drucken hast können oder so. Also nicht einmal mit den Buchstaben ging's. Boah. Das war so nervig. Scheiße. Und dann hab ich halt vorher schon gesehen, dass da so ein paar Reality-TV selbst da sind an dem Tag. Ich hab nichts gegen diese Leute, aber die sind halt immer sehr laut. Und dann waren da halt Backstage auch so Menschen, so Reality-TV-Dunstkreis-Menschen. Und die haben uns die ganze Zeit vollgelabert. Ich hab nimmer können. Ich war so fertig. Die sind halt dann, also die waren schon nett, aber die sind halt echt immer so dermaßen laut und: „Ja, wollt ihr meine Musik hören?“ Und ich denk mir so: „Alter, ich hab jetzt in 10 Minuten Stage-Zeit.“ Und Antonia so: „Na.“ Gern danach. Sie haben es dann schon selber gemerkt. Sie haben dann irgendwann selber gesagt: „Ja, sollen wir gehen?“ So: „Ja, vielleicht kurz.“ So. Das war nett, danke. Ich hab hier grad mehrfach, ich hab hier seelischen, körperlichen und technischen Stress. Scheiße. Ich brauch kurz einen Moment. Ja, ich bin da das erste Mal dann im Bikini auftreten. Ich hatte ein Bikini-Oberteil dann an. Das hab ich noch nie gemacht, weil ich normalerweise Bikinis nicht vertrau. Aber i hab nimmer kenna, es war so hoaß. Also, i hab mir gedacht, i halt's net aus. I konn net mehr anhaben, es geht net. Und hat er dei Vertrauen missbraucht oder is gange? Als i mir meine In-Ear-Kopfhörer einifahren wollt hinten, hab i kurz mein Bikini geöffnet. Da stand i Gott sei Dank schon am Bühnenrand, wo alle hinschauen haben kenna. Und i so: „Antonia, Antonia.“ Antonia. Die hat mir dann aber wieder einwandfrei zugemacht. Ach, du. Und dann hab i aber gedacht so: „Oh fuck, wenn er jetzt schon wegen so einer Kleinigkeit aufgeht. Oh, oh. Das wird der erste Nippelblitzer. Jetzt geht's los.“ Und? Aber nein, es hat gehalten tatsächlich. Okay, und sehr gut. Die Leit, für das, dass die da schon seit 14 Uhr waren und i um 19 Uhr Stage-Zeit gehabt hab, waren die echt lieb. Also die haben schon mitgemacht. Es war jetzt keine völlige Ekstase, aber i mein, i bin ja immer nur a boarische Musikerin. I war in Berlin. Und es war wirklich so hoaß und na, für das war's echt cool. Waren super lieb, die Leit. Und es war der Flocke da. Kennt ihr den? Wahrscheinlich net. Nein. Das is so ein Reality-TV-Star, tät i jetzt mal sagen. Also der is in vui, vui Formaten. I glaub, einige kennen den schon. Okay. Und der is zum Beispiel auch bei Forsthaus Rampensau dabei gewesen. Da bin i ja großer Fan. Das is ja mein Lieblings-Reality-TV. Neber Goodbye Deutschland. Was heißt Lieblings? Das sind die einzigen zwei Sachen, die i anschau. Genau. Und der hat das die ganze Zeit moderiert. Und der stand die ganze Zeit neben der Antonia. Der is net weggegangen. Und er hat sich meine komplette Show aber auch so angehört und hat immer alles kommentiert. Und es war irgendwie hardcore süß. Also hat mir Antonia dann noch erzählt, weil ich hab aus Spaß Hang zur Hütte gespielt, mein Song mit Marc Eckers. Weil ich gedacht hab, es is so hoaß. Komm, hau ma en Après-Ski-Song mal raus, mal einen anderen als See You Later. Und dann war er so: „Was? Sie hatten den Song mit Marc Eckers?“ Und dann hab ich nur den Song mit Almklausi gespielt. „Und mit Almklausi auch noch, das gibt's ja nicht.“ Ja, genau. Und danach sind noch die Atzen gekommen. Normalerweise hätt ich mir das noch angeschaut, aber ich hab nimmer kenna. Ich hab echt nimmer kenna. Ich bin großer Atzen-Fan, aber ich hab's jetzt auch schon mehrmals im Megapark gesehen und hab mir dann gedacht: „Leit, ich kippe um.“ Ich kann nicht mehr. Deswegen haben wir dann in weiser Vernunft die Veranstaltung verlassen. Weil ich glaub, sonst wär's nur richtig eskaliert da. Oh, das hätt ich sehr gehasst, weil es reicht so schon körperlich. Ich weiß nicht, was passiert. Ich weiß nicht, wer mir einen Rausch in das Glas getan hat in dieser Woche. Aber Das weiß ich jetzt auch nicht. Weiß ich auch nicht. Ja, gestern war ich dann noch mit dem Größer Bierzelt, mit meiner Family, das war auch sehr schön. Oh. Da war noch mal große Verlosung. Ihr habt ja auch Lose gekauft. Ja. Da hab ich dann auch ganz genau aufgepasst, ob wir gezogen werden. Ich hab auch die Daumen gedrückt für die Makita-Bohrmaschine, aber leider nix sind wir nicht gezogen worden. Schade. Sag's halt, dass du's behalten hast. Das ist okay. Ja. Was ich sehr geliebt hab, war, mein Papa hat einen Gewinn organisiert und er ist dann gezogen worden. Schön. Perfekt, danke. Er hat's dann seinem Nebenmann gegeben. Oh, nett. Aber ja, da hab ich mir auch gedacht, das gibt's doch nicht, oder? Also, Krass, ja. Grad nur so, ja. Ja, schön. Typisch. Wir haben heute schon überlegt, was wir machen mit unserem Gewinn. Also Verena und ich haben gehört, es gibt einen Roller zum Gewinnen. Ja, wir haben heute schon überlegt, was wir dann von dem Geld kaufen, wenn wir den Roller verkaufen, den wir da gefunden haben. Naja. Naja, ich hab mir ja auch vorgestellt, dass wir gemeinsam auf diesen Roller fahren und du deinen Kopf an meine Schulter legst, aber okay. Wir können auch verkaufen. Oh, ich wusste nicht, dass das eine Option ist, Verena. Sicher. Stell dir mal vor. Ich würd die Folge gern beenden. Na gut. Genau. Habt ihr noch irgendwas erlebt am Sonntag? Na, ich hab klar kommen müssen. Ich hab geschlafen. Ja. Ich hab den ganzen Tag gepennt. Und es war so geil. Wir haben so wenig geschlafen die Woche. Es war sehr wichtig, Schlaf noch zu holen. Von dem her, na, ist nichts mehr passiert. Ja. Gar nichts mehr halten sie aus. Na, wirklich. Die alten Weiber. Wir haben eine Woche lang jeden Abend alles gegeben, musst du sagen. Ja. Das stimmt. Ja. Das stimmt. Kannst jetzt so net sagen. Ja, Freunde, das war doch einfach nur wundervoll. Danke für diese schöne Woche, meine beiden jungen Freundinnen, weil lang kennen mer uns ja noch net. Aber wenn ihr uns vielleicht nur erzählen wollt, was bei euch die Woch so los war, unsere Ohren sind offen. Schreibt es in die Kommentare, schreibt es uns auf Instagram oder TikTok oder wo auch immer. Ihr könnt uns auch mal eine E-Mail schreiben. Wir kriegen sehr wenig E-Mails, möchte ich nur mal sagen. Auch mal eine E-Mail schreiben. Genau. Und dann kommen wir jetzt zum Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittichkinder, ihr seid ja schon wieder so dermaßen aufgeregt. Die Flügel flattern, das Herz klopft in der Brust, die Schnäbel sind geöffnet und erwarten ihr Leckerli. Denn jetzt geht's drum, wer ist unser Wellensittich der Woche? Und es ist eine ganz süße Zuckermaus. Die sich diese Woche Ach, sehr, Verena, um diesen Titel verdient gemacht hat. Du stehst ja schon sehr lang auf dieser Liste, aber jetzt ist Zeit worden. Jetzt ist Zeit worden. Er hat sich sehr verausgabt bei der Res im Stream, wo wir alle mit dabei waren diese Woche, ja, als Weinbeerwaffel. Er war beim Strawanzer Pop-up und hat sich privat persönlich vorgestellt und Servus gesagt und ein Bildl mit uns gemacht und dieses Bildl sogar noch ins Internet nei gepostet. Liebe Wellensittiche, wenn ihr jetzt mal auf dem Instagram schaut, wo wir markiert worden sind, da beim Wellensittich der Woche auf diesem Foto. Ja. Deswegen, Julian, Zeit ist worden. Du bist das. Ja, wenn du das wollt Vereni nur, weil sie gut ausschaut auf dem Foto. Oh. Schaut es mal, geht's mal alle auf das markierte Foto. Kann mal die zwei blöden Weiber jemand von einer Ich hab gar nichts gemacht! Du hast dreckig mitgelacht. Ist das scheiße. Verhaftet wegen Arschloch. Ja. Hey! Lass dir nix sagen, Julian. Ja, ja, sieh ich aus. Du bist super. Bist wirklich, Julian. Es hat uns richtig gefreut, dich kennen zum Lernen. Ja. Wenn du das hörst, dann schick uns doch gern eine Nachricht mit deiner Adresse und dann macht sich der Briefsittich mit einer kleinen Überraschung auf den Weg zu dir. Vielen Dank für deinen Support und es hat uns sehr gefreut, dich kennenzulernen. Merci. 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 Wir sind wieder an dem Punkt, wo viele Wellensittiche denken: „Oh nein, die Folge, sie ist schon zu Ende.“ Habt's nicht mit uns gerechnet, denn wir haben noch was in der Hinterhand, im Hinterflügel haben wir heute noch was dabei für euch. Und zwar eine Kategorie, die sich allergrößter Beliebtheit erfreut. Es sind die Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Ich sieh mich ja selber auch bei der Aufnahme und ich schau echt miad aus. Und es ist mir grad wieder eingefallen, dass letztens ein Bekannter zu mir gesagt hat: „Hey, servus Anja, miad schaust aus.“ Perfekt. Ja, doch. Ach, du siehst sehr gut. Na, na, du schaust ja gut aus, aber miad, ich so, ja, ja. Alles klar. Ja. Aber wer uns hier wirklich hier Komplimente gemacht hat, das verrot uns jetzt Verena, weil ich weiß nicht. Na ja, Anja, du weißt eh, dass uns sehr wenig Komplimente gemacht werden. Natürlich. Deswegen kommt das beste Kompliment von Max, nämlich an die Nasnring Sabine. Bist voll süß. Voll süß. Aber was, bist voll süß? Bei was denn? Bist voll süß. Generell. Einfach so. Einfach so. Na ja. Kann man mal raushauen. Werd man wohl noch sagen dürfen. Aber brauchst dich nicht grämen, Verena. Also ich hab ja jemanden, der sehr dringend will, dass wir wissen, dass wir süß sind, und zwar alle drei. Und zwar schreibt der Richie unter mehrere Posts: Drei zuckersüße Zuckerrüben. Ja, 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 ja. Hör doch auf. Unter dem anderen Post hat er geschrieben, drei Zuckerrüben. Und den Zungenzeig-Augenzwinker-Emoji. Also er meint's schon ernst. Und jemand hat's geliked. Ich sag's mal so. Okay, wow. Das is wild. Ich hab noch ein Kompliment vom Jörg. Is wunderschöne. Is Dress auch dabei? Und das freut mich auch sehr, weil wir kriegen echt sehr oft Nachrichten oder Kommentare, wo irgendwelche Typen hinschreiben, is Dress auch dabei? So, als ob Dress nie dabei wär. Die Frau ist in jedem Video mit dabei. Warum fragst du, ob Dress auch dabei ist? Hast du keine Augen in deinem Hirn innen drin, oder was ist los? Als wir im Bierzelt waren, hat ja Dress ein Video von unserem Tisch gemacht und dann waren ganz viele Wellensittiche ja ganz entsetzt, weil Dress nicht dabei ist bei unserem Betriebsausflug. Ja, irgendjemand hat das Handy gehalten, Freunde, ihr Sherlocks. Da waren wir wieder beim Thema, dass Männer keine guten Detektive sind. Ja. Wo ist Dress? Die halt den Affenkasten, Helmut. Ich freu mich sehr, dass ihr alle so drauf achtet, ob ich auch dabei bin. Danke. Danke, dass ihr da drauf schaut. Das weiß ich sehr zu schätzen. Es steht in unserer Podcast-Beschreibung, dass Dress auch dabei ist. Ja. Also klappt es. Ja, stimmt. Der Peter hat uns noch geschrieben unter das Video, wo wir erzählen, dass der Steffen mit uns drei gleichzeitig schmusen möchert, hat der Peter gesagt, mir dät ja eine von euch gelangen. Find euch super. Okay. Peter, also, Peter, jetzt, also. Na, jetzt ist aber gut. Ich find's ja gut, dass da nicht wählerisch sind. Ja, ja, das find ich auch schön. Doch. Hauptsache irgendeine. Und am gleichen Video haben wir auch einen Kommentar von einem Top-Fan von uns, der hat dieses Facebook-Abzeichen, dass der häufig kommentiert, der Sascha nämlich. Und der hat geschrieben: „Mamma mia, du legst sie nieder. Mir dät ja schon ein gescheites Bussel von jeder gelangen.“ Also auch der Sascha, nicht wählerisch. Das hat er genau in dem Tonfall sich gedacht. Ja, ja. Wie er das tippt hat. Ja, da bin ich mir sicher. Ja. Ja, genau so. Danke, Sascha. Na, du legst sie nieder. Oder so. Keine Ahnung. Naja. Um diese illustre Runde zu beenden mit einem kleinen Service-Announcement vom Alois. Oh. Im Folgenden müssen wir leider die Supermarktkette, von der er redet, piepen. Aber nur, dass ihr Bescheid wisst. Beim sind die Woche acht Semmeln für 1 Euro im Angebot und wer die App hat, kriegt einen Zott Sahnejoghurt umsonst. Also ich schätze mal, dass uns dieser Kommentar dissen soll, aber das disst mich ehrlich gesagt nicht. Also gern Angebote einschreiben, interessiert mich. Also außer sie stimmen nicht, dann find ich's frech. Dann geht's zu weit. Ja. Dann ist frech. Aber acht Semmeln für 1 Euro ist eine Ansage. Da kannst nix sagen. Danke fürs Bescheid geben, Alois, auf jeden Fall. Na gut, ja, liebe dann, liebe Wellensittiche. Na, haben's mich wieder. Ja, immer gleichzeitig. Doch wurscht. Also ich glaub, das ist die qualitativ hochwertigste. Ich lass einfach. Ja. Ist egal. Ist egal. Wir haben dich schon verstanden. Macht zu, liebe Kinder, ihr merkt, was Alkohol aus einem machen kann. Ja, die Langzeitschäden sind nicht zu unterschätzen. Ja. Danke an Strawanzer fürs Sponsern dieser Folge. Danke, Merci. dass ihr uns Unbedingt. zum Saufen gegeben habt am Freitag. Ihr seid quasi jetzt auch mit dran schuld, dass wir so sind, wie wir heute sind. Es ist so. Ja, ansonsten natürlich danke nochmal an euch, liebe Wellensittiche, denn ihr seid die Allergutsten. Ihr seid super. Das habe ich sehr oft gesagt diese Woche. Super. Ich weiß nicht, wo's herkommt, aber ihr seid es. Und damit es auch weiter bleibt und wir euch weiter in unseren Herzen innen drin tragen, wünschen wir uns ganz, ganz viel Kommentare von euch. Und was wir uns am allermeisten wünschen, sind 5-Sterne-Bewertungen auf Spotify oder auf Apple Podcasts. Vielen Dank dafür. Und dann gebe ich jetzt ab an Verena, denn ihr gehört das letzte Wort. Darf's mir gehören, darf's mir gehören, darf's mir gehören? Ja, ja, der Anja gehört das letzte Wort. Danke. Am Samstag, kommenden Samstag, sehn mir uns in der Therme Erding. Stimmt. Donnersdag um 18 Uhr san mir drei auf der Bühne. Vreni hier am Play drücken, am Animieren. I hier am Sing Sang. Clap, clap. Am Animieren. Res, schwarz gekleidet, am Filmen. Aufregend. Schee wie auf der Venus werd i mit meim Camcorder draufhalten auf eich im Publikum. Ja. Oa Hand in der Hosn. Nee. Also, da is jetzt den ganzen Tag was geboten. Aber 18 bis 19 Uhr hier Anja Bavaria und Girls live on stage. Kemmts doch vorbei. Es war eigentlich unverschämt, wenn ihr net kemmts. Also, mir freuen uns auf eich. Bis dann. Jetzt schleicht's eich endlich, mein Gott. Ja, mein Gott. Mir hören uns nächste Woche in eire Ohren innen drin. Bis dann. Also dann, servus. Pfiat eich. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.